Hallo zusammen und willkommen zu diesem neuen Gamer Reden Video. Heute machen wir mal wieder eine Game Show und zwar Alter, wer ist das? Heute dabei haben wir der Pedro, Yay. Zwinche Salz zusammen! Und zwei neue Gäste, die zum ersten Mal die Premiere machen, und einmal der Alligator Hallo. Und die Mira. Freut mich. Und ja, bevor wir mit dem Spiel beginnen, wollte ich auch noch hinweisen, folgt doch unser Instagram-Profil. Also das Gamerin Instagram-Profil, das seid ihr immer auf dem neuesten Stand der Dinge. Und ja, falls ihr nichts verpasst, dann abonniert doch den Kanal. Abonniert euch diesen Kanal und nichts verpassen. Und wir fangen euch direkt an mit Alter, wer ist das? Um ein kleines Beispiel zu machen, wie das Spiel funktioniert. Also oh. Die Leute sehen jetzt hier einen Kasten mit kleineren Kästen, wo ein Bild, eine Person verdeckt ist, und sie müssen den erraten. Also eins für ein, eins nach dem anderen kommt immer ein Fenster auf. Und der, der zuerst passt, Ich kann jetzt gerade sagen, Michelle Obama. Die Mira hat es als erstens gebuzzert und am Schluss wird es auflesen. Und es ist euch Michelle Obama gewesen. Wir fangen direkt mit der ersten Person an und ja, Alter, wer ist das? Sagt mir etwas. Niemand bis jetzt gebuzzert. Ja, ey. Das finde ich. Alter, wieso geht das nicht? Pedro, du Ja, darfst sagen, wer das ist. Das ist Miley Cyrus, Alter. Und ist es wirklich die Miley Cyrus? Es ist die Miley Cyrus. Oh Der Gott. erste Punkt geht an Fast. Pedro. Fast Billy Ray Cyrus, Was Alter. macht die eigentlich? Die macht Musik. Ist die. Ah, Ja, aber die hat ja nichts mehr rausgebracht seitdem. Ja, die macht gleich Musik. Gut. Die hat weiter. Wir gehen zur nächsten Person und zwar Alter, wer ist das? Opa. Also, Alligator. Ja. Johnny Depp. Ist es der Johnny Depp, wo der Alter, Alligator ja. gemeint hat? sie ist es ja. Es ist Ich kann der noch einzig warten, wahre. weisst. Johnny Was? freaking Depp. Ich habe euch gedacht, Johnny Depp. Der ist gut gesehen, scheiße. Nicht schlecht, nicht schlecht. Nächste Person. Der Basler. Alter, hoppla. Alter, wer ist das? Oh, jetzt weiss ich's. An der Krawatte. Nee. Oh, Ja, die Aufdeckungen sind super. Ja, absolut. Das wir auch jeden Tag. Wir haben Mira da hinten noch. Schon mit einem kommt jetzt Keine Ahnung. Seid ihr bereit? Oh! Ja, Pedro. Das ist der Franz Ruppen. Und Nein, falsch, falsch. Dann ist noch es nochmal der falsch. Franz Ruppen? Geil, nicht B, Alter, P. Es ist der Franz Ruppen. Meine Basel geht nicht, Leute. Nein, jetzt wirklich nicht. Ich hab dann Delay. Ja, tut mal Basler. Gell? Ja, Es kannst du geht. verkommen? Lass mal alle probieren, wenn ich auf 3 im Britz habe. Basel. Nein, wir machen. Nein, ich habe vorher beim ersten 15 Mal draufgedrückt und ist noch grün gewesen und das Mal ist er gelb und ich meine, das sei ich. Das Mal. Du musst nur einmal drücken, nicht 15 Mal. Ja, wenn es immer noch grün blinkt, dann drücke ich halt drauf und nachher, ja, Vinci, was ist? Ich so, Alter, kann doch nicht sein. Ja gut, weiter, komm, wir verlieren sowieso. Hä? Ich hab bis Nein. jetzt noch gar nichts können sagen. Ja, aber irgendeins weiss doch nicht. Ja, wir gehen zur nächsten Person. Keine Angst, du kannst aufholen. Schon alles offen. Alter, wer ist das? So, Hilfreiche der glaube ich Tipps. nicht. Ah, Hey, Freddy. Ey, Entschuldigung, stopp! Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Nicht gesehen, nicht gesehen. Ja, Weißt du, Pedro, wer das ist? wer ist es? Sag's mir. Das ist die Greta Thunberg. Ist es die Greta Thunberg? Nein, was? Wieso? ah. Das ist so abgesprochen, das Game. Ich sag dir's. Nein, es ist nichts abgesprochen worden. Nein. Es ist wirklich Ja, nichts ja, abgesprochen ist worden. Ja. Gut, nächste Person. Alter, wer ist das? Ich muss mal etwas rein. Ja. Ist das jetzt schon wieder? Ja, der Jacke. Alter. Ah, Keine Ahnung. Pedro, Der Marshall Mathers oder Eminem. Ist es. Anyman. Ah, es ist Andere. Eminem, kurz gesagt. Jawohl. Ja, Punktestand On momentan. fire! Der Pedro on fire mit 4 Punkten. Nachher Zwintsche mit 0 Punkten. Zweiter. Alle geht. Nein, du bist die Zweite. Der Alligator mit einem Punkt als Zweiter. Und Vera. Ich bin Erster, Alter, was will der? Null Absolut. Punkte, bist du Erster. Gut. Nächste Person. Alter, wer ist das? Komm. Ja. Mera! Also! Endlich! Mera! Also, aber ich hab nicht geklickt. Hau raus! Hau raus! Go! Wirklich? Hau raus. Bin ich oder verarschst du mich? Warte, ich muss lügen. Ja, du bist. Ja, das ist der, das ist das Angie. Ja. Ist es? Das Ansche. Sekundenkleber Ansche. Das gewinnen wir jetzt gerade heraus. Deutschland! Es ist Nee, jetzt bin ich Zweiter. Angela Merkel. Angela Merkel. Also es ist schier geil gewesen, genau der Block hat es gerade weggetan. Ja, Und alle gewusst genau, wer es ist. Gut. Nächste Person. Alter, wer ist das? Fuck. Oh, Eins. Oh! Alter! Jetzt Mera on Scheisse. fire. Sag, Oh nein! Ich eigentlich. Nein, das war ein Reflex gewesen. Gibt es einen Minuspunkt, wenn man falsch hat? Nein, das zählt einfach, wenn jemand das Bild falsch sagt, der zählt einfach das Punkt. Basler für nichts. Ja, das war mein Missklick gewesen. Einmal gewonnen, nachher die ganze Zeit Basler, damit der andere keinen Punkt holt. Ja, ich sag jetzt einfach, das ist Nicki Minaj. Aber, Ist das deine eingeloggt? Ich bin jetzt alt. Ja, ich kann entweder G oder Tariana, aber Tariana ist nicht so dunkel. Ich tippe Nicki Minaj. Komm, ist doch gleich. Gut. Ist es Nicki Minaj? Hat Das Ding nicht. der schon Ist jetzt gemacht? die eine da. Cardi B. Oh ja! Es Die da mit dem ist 69 die ganze Zeit am Ding so ist. Nein. aber- Nicki Minaj. Oh! Wie geil! Nicht schlecht, Alter, nicht schlecht. all in gewesen. Das ist all in gewesen. Gut. Nächste Person, also neue Person, neues Glück. Alter, wer ist das? Und zwar Alter, das kommt man doch nicht. Ja, jetzt wird der Pedro Nein. on Ah, fire direkt. Das ist John Cena, Alter! Ist es John Cena? Da siehst du doch nix! Das sind einfach nur Da siehst du Muskeln. nix! Da könnte jeder Double. Das ist der Grien-Bändel, den ich gesehen habe. Was siehst du denn da? Ah. Ich sehe nur den Schiedsrichter. Es ist John Cena gewesen. Da ist niemand drauf, Oh. ehrlich. Aber hinten durch steht vor. Ja, Pedro, Doch, der Punkt geholt. Ja, neue Person jetzt. Alter, wer ist Der das? Buzzer. Ja, voilà. Alter, wer ist das schon wieder gewesen? Noch niemand gebuzzert. Ja, wow, das ist ein blaue Ding zum Zahn. Haar, Alter. der Vince, Das ist der, das ist Vince. der Emmanuel Macron. Ist es wirklich der Emmanuel Macron? Yes! Yeah. Ah, Vince mit nein. einem Punkt. So jetzt. Jetzt zum Comeback. Blut geleckt. Gut. Nächste Person. Alter, wer ist das? Keine Ahnung. Gebuzzert. Ich habe eine Idee, aber. Da hat niemand gebuzzert. Bis jetzt hat noch niemand Ah, ja, gebuzzert. falsch verstanden. Das nächste Bild. Es sieht aus wie die eine, Keine die Ahnung. da um die Bäume lacht. Alter. Gebuzzert. Alligator hat gebuzzert und wer ist es? Viola am Herd. Ist es wirklich die Viola am Habe Herd? ich die gedacht, ja, das ist sie. Ich habe zuerst an die gedacht, Ah, sie ist. was so komisch macht immer. Da ich habe den Titel nicht korrigiert. Nein, ich habe den Titel von dem nicht korrigiert. Ja, es war die Viola am Herd. Ich weiß nicht, was da mit dem Titel passiert ist. Tut mir leid. Ah, ist dann vom Alten wahrscheinlich, gell? Könnte nur sein. Aha. Ist der nächste Verlierer Rainer Maria Salzgeber? Ich? Nein. Wer weiß? Buzzer. Gut. Basel ist zurückgegeben worden. Der Alligator ein Punkt. Und ja, Oh, ich habe zwei Punkte. Das ist einer. ja, also ein neuer Punkt bekommen, so meine ich. Hast du einen? Ja, Hast du ja. zwei? Ich habe zwei. Ja, nicht mehr bekommen. Ja, wir müssen Notizen machen. Ja, ich schreibe mal meine Punkte. Gut, Ich habe schon mehr mit meinen, Alter. so mit deinen eigenen Lügen. gut. Alter, wer ist das? Aha, Ja gut, das Tattoo, das weiss ich erst. es hat bis jetzt noch niemand mehr etwas, niemand gebosert. Oh shit. Mira? Oh. Oh. Ja, gute Frage. Ich habe fast Eminem wieder gesehen, was kann nicht sein? Wer hat denn so bunte? Ja, den habe ich verschissen. Tut mir leid. Ich sage aber. Ah. 5, Kennt ihr den? Also wisst ihr jemanden sonst? 4, Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. 3, Ich müsste jetzt weiter aufdecken. Ja, Kann ich selber. 1. Ist ein Sänger in dem Fall, gell? Aber nein, Ja. sorry, nein, den habe ich verschissen. Es war. Du geht's nicht Ah, weiter. Der Oh, Chad doch. Bennington. You tried so hard, doch. bro. Der Chad Bennington. Ich hab mir den You gepinkt. tried so hard, Alter. Könntest du die Aber gepinkt kein wieder pinkige Haar. Glaubst du, ich kann in dem Kopf? Aber Nächste Person. Alter, wer ist das? Keine Ahnung. ich habe noch Ahnung, aber Das ist die Bibi Blocksberg. Ich spüre es. Das ist die Ist es von wirklich? Ist es Bibi Blocksberg? Ich habe nicht gebuzzert. Diesmal verschieße ich noch nicht. Ah gut. Ja. Ah nein, ich weiß es! Nein, Bitch, geh! Taylor Swift. Ja. Und ist es die Taylor Swift? Es ist die Taylor Swift. Momentan Punktestand. Captain Pedro 6 Punkte, Zwinsche 1 Punkt, der Alligator mit 2 Punkten. Nein, mit 2 Alter, Punkten. wieder Entschuldigung, Wer ist es? Ah, ich muss sagen. Mega mit 2 Punkten. Gut. Neue Person. Alter, wer ist das? Keine Ahnung. Ein alter Mann wieder. Wieso hast du die Dings da erkannt? Ja, ach, Ich weiß nicht, wer er ist. Nein, ich weiß nicht, wer er ist. Der Alligator hat gebuzzert und Uli Maurer. Wehe, Der- wehe. oh, Ja. Alligator hat Nein. Uli Maurer gesagt Ah, doch. und es ist der Uli Ist doch Maurer. zu Üli gewesen, verblüht. Alter, wer ist das? Scheiße. Glaubst du, ich habe ja fast den Dings gesehen? Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Ja, jetzt weiß ich welche, aber. Die darfst du nicht, gell? Es genau Die hast du schon welche. verloren. Also Jungs! Wieso geht das nicht? Und Der Buzzer. der Alligator hat gebuzzert und Ja, er mir sagt, ist er immer noch grün. Das ist der George Clooney. Nein, ist falsch. und er hat George Clooney gelockt. Ist es der George Clooney? He is. Clowny! Hat ich das falsch geschrieben? George Clooney. Doch, das schreibt man doch. Das schreibt man doch Ist das so. wirklich so? Ich hab gemeint. Hä? Ich seh jetzt nicht gut. Mit zwei O und ein Y am Schluss. Ah, verflucht. Clowny! Clowny, Alter! Ja, Ja, da aber gibt's- Leute, da Das ja, ist doch ein Spiel, das ist schon gut. Leute, Aber ja, ja, das ist ja nicht für nichts ein Greenscreen drin. Ja, der Alligator hat da den Punkt geholt. Nee, ich äußere mich da dazu nicht. Nein. Absolut nichts gegen das gegen Rali. Ich mag das Grunde. Wenn der Buzzer 50 Mal drauf drückt und dann noch Grün kommt und aufs Mal heisst es: Ja, Alligator. Und bei mir ist er immer noch grün. Der verstehe ich die Welle gar nicht mehr. Ja, was ist das für eine Leitung? Ich habe eine gute Leitung. Alter. Aber die, Ja, ich das sind bin aber Hacks, die hier drin mitwirken. Nein, das kann nicht sein. Ja. Nein. Ja. Das ist ja alles abgesprochen. Ja, ganz sicher. In jedem Video ist das immer der Erste. Das kann nicht sein. Nein, weißt du mehr? Nein. Ich habe es gehackt, ich muss nicht drücken, ich muss nur dran denken und Nein, dann wo ist drücke ich Spitz hat automatisch. keine Ahnung in so Sachen. Ja, jetzt schweift es komplett ab. Aber Ja, ja, also weiter ist gut. Ich akzeptiere. Also weiter machen wir den Schluss vom Video. Und zwar zähle ich auf, wer auf dem vierten Platz ist. Und das ist der Zwinsche mit einem Punkt. Mit zwei Punkten haben wir die Mira. Ja, das Zeug ist so geschmiert, wie ich es anders. Sag nichts, Alter. Du bist einfach vor die Ja, mach ganze jetzt Zeit da Abmord. Ist gewesen. gut, mach Abmord. Mit vier Punkten ist der Alligator auf dem zweiten Platz. Yay! Und auf dem ersten Platz haben wir das Mädchen. Mit 6 Punkten. Yay. Tosender Applaus. Wo? Wird irgendwie später in der Post. Mue, mue, mue. Nein, das war's gewesen, mit dem Video. Falls euch das Video gefallen hat, abonniert doch diesen Kanal, liket doch das Video, schreibt doch in den Kommentaren, ob es euch gefallen hat. Abonniert euch unser Instagram, um nichts zu verpassen. Und ja, dann werdet ihr noch etwas sagen. Nein. Schöner Zusammen, macht's gut. Sollte Greg Idee. Peace out.